Was? Stream läuft und das Erste, was er sagt, das ist ein Shit, sagt der Segel. Fang schon mal gut an, ja. Scheiße, ich hab en Titel, ich hab nix geändert, Alter. Du hast, glaub ich, gestern nicht einmal zu Battlefield geändert, oder? Jo. Hast du sogar gemacht? Ja. 13. Ja, ich stell's dir schnell um. Kann ich schon, kann ich schon. Tag 8 stimmt aber auch nicht, oder? Jetzt ja Tag 9. Titel ändern. Egal. Savannah. Haben wir schnell wegen der Lautstärken. Savannah. Savannah. Mit der Savannah jetzt, bist du bescheuert oder so? Alter. Sound ist viel zu leise. Bin noch nicht losgefahren. Ja, geht tatsächlich. Hast recht. Oh, Lichthupen, Lichthupen. Hupe? Hupe. Lamborghini. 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 Pagani. Pagani. Maserati. Hyundai. Hyundai. BMW. Sau laut schon wieder. Ja. Das war mir klar. Hast du noch mal Kurzanbindung, oder? Oh. Ui, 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 ja. Also, wie gesagt, der Lamborghini ist absolute Gegenteil von dem Ferrari gestern, gell? Oder vorgestern. Ja. Aber du kannst ja tauschen. Kannst ja wieder Mustang fahren. Du hast drauf. Ach, der BMW. Wie schön. Was hast du, M4? Ja. Zwar eigentlich eh das optimale Setup drauf, aber wenn halt die Reifen noch kalt han, beziehungsweise wenn du dann in der Kurve über den Curb drüber fährst und Vollgas gibst, dann. Ja, ich fahr nochmal über Stadtziel. Tecnologia. Tecnologia. Hättest eigentlich noch ein Ding machen müssen, gell? Insta-Story, du bist jetzt live. Ja, sieht doch keiner. Alter, was hat. Okay. Das. Ich komm um die scharfe Kurven bei Stadtziel da nicht um, um die Linkskurven irgendwie. Weil? Weil ich nicht gescheit einlenkt. Ja, weil er drüber schiebt über die Vorderachs. Ja. Ja, bei mir eigentlich im Stream gut. Bei dir, du schlagst da ins Gelbe aus, also passt eigentlich. Test, Test. Oh, ich hab auf den Stream geschaut. Ich bin ausgeflogen. Kann mich jetzt täuschen, dass ich vielleicht ein bissel zu leise bin, aber. Aber ich glaub, das passt tatsächlich. Ja, der wird passen. Und wie gesagt, du schlagst ins Gelbe aus. Also du fängst jetzt flüstern wieder an, dann nimmer. Ja, bin ich lauter, also keine Sorge, ne? Dann passt's. Ich fahr nochmal über Stadtziel, gell? Ich krieg sowieso gar keine Zeit, die Runden, die weil Nacht ist. Ach komm, easy. Er ist irgendwie erdruckt mit der blauen Flagge. Nix da. Nee, schon wieder, das haben wir. Der war ein Clip schon gehabt. Kannst jetzt gleich auf die Nordschleife fahren. Dann fahr ich nochmal über Stadtziel. Car on the left. Car on the left. Ja, is okay. Er hat das eh richtig schön gesagt, corner right, corner right, tust du, ich zeig trotzdem nach rechts. Lichtspektakel da auf der Nordschleife is halt der Wahnsinn, gell, in der Nacht. Ja. Und ich bin kaputt. Ach, Alter, ich erste Kurve reingfahren, am Curb draufgekommen und gleich Schaden vorne links. Schön. Mir wurscht, ich fahr jetzt trotzdem weiter. Den Satz kenn ich auch. Der klaut mir die Ideen. Ja, tagsüber wird halt doch ein wenig schöner, weil du da viel mehr siehst. Ja, das stimmt. Ja. Können wir ja dann nochmal schauen. Ja. Ich bin schon wieder sauber schnell in die Kurve rein. Ja. Aber ja, wie ich mir den Stream angeschaut hab heut, ist mir aufgefallen, dass du die meiste Zeit eigentlich super zu langsam bist in jeder Kurve. Ich bin auch, ja. Wenn du ein bissel anders drauf fahren tätst, kannst du viel mehr Geschwindigkeit rausholen. Ich bin froh, dass ich die Kurven überhaupt schaff. Ja, ich weiß. Ob ich dort 20 Minuten für eine Runde brauch oder auf 8 Minuten oder so runterfahre, ist mir aktuell komplett egal. Jetzt nehmen wir uns dann so einen BMW M2 CS und dann rasen wir damit um. Wenn wir von daneben bumst, der wo von hinten kommt. Meine Runde ist auch schon wieder ungültig, aber ich muss mich jetzt nicht zurücksetzen. Oi, der Lichthupen gleich mal eingesetzt. Das ist ein Geblinke. Nur langsam, langsam. Langsam, Pferdl. Also. Ja, der sagt mal, ich kann mit dem neuen Lamborghini Huracan Evo 2 geile Runden fahren auf der Nordschleife in Segelwald dabei. Meine Reaktion war fast göttlich, weil der ungefähr umeinander gesprungen ist wie so ein Gummiball. Ja. Oh Gott. Alter, der bricht ja mit seinem scheiß Heck auf volle Pulle die ganze Zeit aus. Und leichter Schaden vorne hinten. Leichter Schaden vorne hinten, what the fuck? Vorne und hinten. Ja. Was damit? Wollte eigentlich sagen, aber ich hab's nicht rausgebracht. Bin ich schon dreimal angeeckt und bin noch nicht einmal beim Karussell herum, Alter. Ich bin noch gar nicht angeeckt. Der Lenkradl müssen wir eigentlich einstellen vom Force Feedback. Weil du die ganze Zeit der Lenkradl übersteuerst, sag ich jetzt einmal, das schlagt die ganze Zeit in den roten Bereich aus. Ja. Ich hab ja nur 500 oder so, na, 300, 400 Lenkeinschlag oder so eingestellt. Warum? Weil sonst Kurven net schaffst, oder wie? Ja, weil ich sonst zu weit lenken muss und das krieg ich mit meim Handgelenk net hin, dass ich so weit dreh. Sagst du? Du hast net mal e kaputtes Handgelenk. Ich bin schon gespannt auf unseren ersten Kampf auf der Nordschleife. In den werd ich haushoch verlieren und einer wird in der Bande drin sein. Ah, das geht jetzt net, dass jemand verlierst, aber ich glaub, dass wir uns beide aufhaxen, so wie in dem anderen letztes Mal. Weil wir uns net mehr auf der Grand-Prix-Streck überholen können. Ja, ich weiß net, er hat ein paar Mal gesagt: „Achtung rechts, Achtung rechts.“ Und ich hab trotzdem einfach rechts eingelenkt, quasi, weil ja einfach Rechtskurven is. Ja. Ja, aber auch letztes Mal, wie die da unten in der blau, also wie du gesagt hast, die blaue Flagge interessiert mich net. Als blödes Beispiel. Da hab ich auch sauber zu weit links umgezogen. Oh, Karussell. Schau immer, dass du mit die linken Reifen immer am Asphalt unten noch fährst. Okay, also weiter einschlagen. Genau. Da find ich, da komm ich am schönsten um tatsächlich. Oh, da wollt ich zu weit, da wollt ich zu weit. Ich hol mir Box rein. Ja, lass die mal reparieren. So. So, jetzt is der scheiß Chat schon wieder da und ich kann ihn net ausschalten, oder wie? Ja, in die Einstellungen kannst du ausschalten. Du hast gesagt, den kann man net ausschalten. Ich hab nachgeschaut gehabt, Entschuldigung. Ach so. Hab ich geflunkert. Den Stream da ausmachen vom Segel. Irritiert mich. Oh, ui, ui, ui. Schnell über den Hügel über. Da steht schon wieder einer in der Boxen aus, Vater, Alter. Wo ist denn meine Maus? Kleines Karussell. Alter. Gott, wo ist meine Maus? Ich hab meine Maus gelassen. Wo ist er? Und auf der langen Geraden. Ist der Stream schon wieder? Ja. Was ist? Dein Armaturenbrett ist schon wieder ziemlich verpixelt. Yellow flag ahead, watch out in front. Ja, komm in die Box rein, dann kannst du den Chat ausschalten. Oder wir schauen mal nochmal um einen Server, der wo da ist. Yellow flag, yellow flag, be careful. Ja, vielleicht wo da ist. Ja. Zählt drei Runden? Ja, eine Runde. Easy, ohne peasy. Ja, der Fahrer. Nirgendwo dran gefahren. Besser geschafft wie ich. Ja, warum steht der auf der Start-Ziel, Alter? Oder bist das du? Nein, ich bin rausgegangen. Ich schau mal nach dem Server. Ja. Ich glaub, der eine, der hat schon wieder gewartet auf mich, kann das sein? Das ist wieder so einer. Kann schon sein, ja. Oh, jetzt bin ich aus. Musst du reden. Aber 9 Minuten 51 hab ich gebraucht. Ja, ist nicht schlecht. Also. Weil ich fahr Ideallinie. Aber trotzdem ist die Runde ungültig, weil ich anscheinend. Aber jetzt bist du halt rausgekommen, bist du schon. In der einer Linkskurve. Musst aufpassen. Ja. Safe Track 6. Nein! Oh. Dritter Gang musst du. Oh, schau hi. Wie ich den gefangen hab. Weißt du, was ich nicht eingestellt hab? Wie viel Liter Benzin ich dabei hab. Ist auf jeden Fall vorbeigefahren. Ja, ich fahr nochmal Runden. Komm, ich boxe, weil ich einen Tag selber gefunden. Da wo man wieder nicht drauf fahren kann, weil ich kann kotzen. Oh, okay. Hi. Hey, du hast dich verbremst. Ich hab mich vielleicht ein wenig verbremst, ja. Gehen wir erst in die Optionen rein, bevor du verlässt. Und dann? Optionen, HUD. HUD. Benny? Ganz unten. Pop-up Chat-Nachrichten deaktivieren. Einfach nochmal der Chat wechseln. Hast du ihn selber gefunden? Ich bin grad noch am Suchen. Weil die haben da allesamt ein Rennen drin. Vor 30 Minuten, das ist ein Krampf. Qualifying 30 Minuten, Rennen 45 Minuten. Weil von mir aus kann man schon auf und zu spielen, aber. Kann ich wieder nicht drauf spielen auf dem, oder? Ja. Wo bist du jetzt drauf gegangen für? Vielleicht ist ja meine Fahrerwertung inzwischen so gut, dass ich auf dem auch kann. Hast keine Fahrerwertung. Doch. Steht noch nicht da. Ah nein, das ist der gleiche wieder. Ja. Ist eigentlich der Minecraft-Server noch aktiv? Ja. Ja. Nein, der ist aktuell, der ist doch Pause, oder? Stimmt, ja. Pause wegen Wartungsarbeiten. Echt jetzt? Ja, warte mal, den Ziegler ein wenig lauter machen, leiser machen. So, was ist? Hast du einen gefunden jetzt, oder? Du hast noch keine Fahrerwertung, wollte ich dir zuerst sagen. Du musst mal zurück, gell? Geh mal zurück. Ja. Komplett zurück. Zeig's noch nochmal. Dann ein Fahrer unten. Unten links. Dann auf Rating. Da steht nämlich da bei Safety, warum ist das bei dir ausgegraut? Genau. Blockiert. Blockiert, warum ist es bei dir blockiert? Weil wahrscheinlich die anderen noch nicht so hoch sind. Das kann tatsächlich auch sein, ja. Ja, bist du zu laut? Ich? Ja, aber gut. Passt schon. Ja, muss ich da Karriere erst noch fahren, oder? Keine Ahnung, ich glaub net, weil ich es auch noch net gefahren hab. Nordschleife. Rennen sortieren. Es ist halt wieder Nacht. Die, wo jetzt alle so lang Ding hätten, so lange Zeit zum Fahren, die haben alle Nacht. Ja, ich mach's jetzt kurz, bin ich kurz weg. Ja. Kamera. Oh, ich hab einen gefunden. Dei Schmatzen hört man im Stream, Segel. Ich hau die jetzt gleich. Ich sag's dir nur. Ich komm jetzt gleich auf Ring und hau die. Bitte komm vorbei. So was lass ich mir net dulden, oder? Die Ausrichterei, aber. Weil das alles ausschneid. Dann lohnt es auf mein Insta rauf. Markiere drunter. Unser kleiner Schmatzi. Los mit Fressen. Das tu ich gern. Hallo. Hallo, ich hab einen gefunden. Ja? Was für einen? Aber ja, ich hab einen Namen nicht gesehen. Warte mal schnell. Ich muss eh gerne mal stehen bleiben. Okay. Ich hab leider nicht aufgepasst, wie du heißt, weil ich einfach reingejoint bin und geschaut hab, ob der hell ist. Das ist auch so ein Das Sound Racing Team. Einer von 20 Fahrer. Ah, fuck, ich glaub, der hat ein Safety Rating. Der hat ein Safety Rating von 40. Da kannst du draufstellen. Das Sound musst du zusammenschreiben, wenn dann. Ach so. Fuck. Hätt ich endlich gar nicht, dann kannst du nur mit Ding drauf. Entschuldigung. Ist gut, kannst du nicht wissen. Dass ich ja noch nicht so safety on the road bin. Ja. So, Safety. Was hat der? Ja. Der ist jetzt auch schon wieder am Abend, der wird jetzt auch gleich wieder Nacht. Wie machst denn du das? Was denn? Du bist leise, dann schreist, dann bist du wieder laut, dann bist du wieder leise, oder? Ja, Entschuldigung, ich dreh mal weg vom Mikrofon. Ich tu schon wieder ein wenig näher dazu. Safety Rating von 30. Ach, Kim. Ja. Technologia. Technologia. Qualifying 15 Minuten, ist sauber zu kurz. Ja. Warum wobbelt das eigentlich so? Weil du einfach nur eine Runden fährst und in den einen Runden musst du es schaffen, sonst hast du Pech gehabt. Ja, wurscht, geh mir auf den drauf, dass wir fahren. Auf welchen? Made Motorsport 24 Stunden Nordschleife Beginner. Du suchst immer wieder bei den Servernamen. Oder es, nein, das ist nicht der, weil da keiner drauf ist. Ja, ein Freund. Ganz oben der Erste. Der passt doch net, oder? Wenn da noch einer oben is. Das bin ich. Ach so, ja. Der is leer, aber das is halt, wie gesagt, jetzt haben wir Viertelstunde Qualifying und dann is Rennen. Green light, give it. Ja, is okay. Wir haben nur noch 14 Minuten Qualifying. Ja. Low tire pressure. Stay clear of the curbs. Wenn da schon wieder so ein Lamborghini hinter mir sehe. Was? Das Pferdchen jägt dich jetzt. Jägt? Deswegen. Ah, du fährst BMW, gell? Ja. Okay, dann halt net. Hast 8 Sekunden Rückstand auf mich. Ja. Ja gut, weiß ich auch nicht, ob der Lamborghini wirklich genau die Leistung hat wie der BMW. Oh, ich warte nur drauf, bis du die erste Bande kriegst, dann bin ich da. Aber das ist nämlich eine Schnellanbindung vor und dann mache ich eine gezeitete Runde. Wart, is er das auch schon? Ja, aber ich hab halt 2 Minuten Zeit jetzt schon drauf. 2 Minuten fahr ich nur auf der Grand-Prix-Strecke eigentlich. Ah, jetzt ist der Dritte mit drauf. Runde ungültig. Wie krieg ich das Safety Rating? Du musst einfach sicher fahren. Du darfst keine Leut net crashen. Du musst auf der Streck bleiben, so quasi. Aber hauptsächlich geht's darum, dass du bei andere Leute nicht wegcrasht. Gibt's so quasi eine Basis an, da gibt's Car Control, bis du das Auto auf der Strecke halten kannst, also wenn du durchdrehende Reifen hast, blockierende Reifen. Ja. Dann geht das runter. Nein, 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 nein! Dann gibt's nochmal Streckenkenntnis, glaube ich. Wenn du so quasi von der Strecke runterkommst, da gibt's da Minuspunkte, oder wenn du zu schnell in eine Kurve reinfährst. Gibt's einen Haufen Zeug, also am besten einfach auf der Strecke sicher fahren und dann kriegst du Pluspunkte. Passt. Ich fahr nochmal kurz Anbindung, gell? Halt. Ja, fast. Ich hab mir so gedacht, ja, Stadt-Ziel, da kannst du mal sechsten Gang auf Vollgas ballern. Aber das ist nicht so. Ja, ich möchte auch immer zwei. Übertreib's auch immer mit dem Auto in die Kurven. Fahrst du wenigstens noch schön vorsichtig. Nein, ich hab Benzin nicht aufgefüllt. Ah, brauchen wir eh nicht. Das Qualifying eh gleich vorbei ist. Drei Runden kannst fahren. Ja. 8 Minuten brauchst du für eine ungefähr, oder 9 Minuten? Ja, und mehr fahren wir. Dann fährst du noch eine und dann hast du noch mal Zeit zum Einfahren. Yellow flag ahead. Be careful. Wer steht denn da schon wieder? Der Random. Schon weg. Jetzt nochmal welche gejoint, oder wie? Hier haben wir. Ja. Der Random ist jetzt wieder vor mir. Was hat denn der für Auto? Hast du das gesehen? Nein. Eine fahrt, glaub ich, en Lexus und der andere en Bentley. Warum auch immer. Ja, wie kann ich das jetzt wieder wegschalten, ne? Segel, wolltest du net fort? Was wollt ich? Wolltest du net fort? Wie kann ich die... Oh ja, bist du auf einmal wieder laut. Ach, Alter, du bist... Hat der Segel dir jetzt auch da so weggeschrien, Olli? Ja, nein, grad net. Er hat einfach nur meine Frage ignoriert. Ja. Ich hätt gemeint, du hast davor gesagt, du möchtest fort. Ja. Ach so. Bleibst du quasi heut da bei uns? Ich mach halt Unterhaltung. Nein, ich glaub net die ganze Zeit. Eigentlich müsste ich noch Auto da. Alles hab ich heut noch gemacht. Ich bin da vorne auf Kiedorf gefahren, Alter, das ist sauteuer. Park hat zu. Ich glaub, der hat schon zu um 8, oder? 6, oder? Nein, 6 hat er noch offen. 7 oder 8? Willst du etwas essen, oder wie? Ja. Also wenn du zum Chinesen fährst, darfst du mir gerne etwas mitnehmen, ich zahl ja. Ich dann zu dir kommen. Nein, die falsch ab. Alle, warum net? Nimm en Pool mit, dann gibt's en IRL. Oder Just Chatting. Sitzt ihr beide mit Bikini, nein, kriegst bestimmt en Haufen Aufrufe. Nein, ich weiß net, ob hat der Chines noch offen? Der Chines. Chines? Das, ja. Ching Chang Chong, Chinese, sei nicht dumm. Weiß ich net, muss ich schauen. Ja. Der Long Schlong. Ja, auf den. Net. Bis 21 Uhr. Ja, 20 Minuten noch. Schlecht, oder? Ja, probier's noch. Was machst du? Ente quasi mit Nudeln. Süß-sauer. Also gebratene Nudeln. Ja, süß-sauer mit, genau, Ente. Genau. Gebratene Ente mit Nudeln, süß-sauer. Und ich bin grad so konzentriert, dass ich mit einer Runde wieder schaff. Ja. Dass ich net einmal reden kann. Ja, net. Deshalb hab ich auch so lang gebraucht wegen dem Essen bestellen jetzt. Weil ich net denken hab können. Nein, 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 nein. Oh, ich bin weg. Und schon zu. Haben schon zu? Okay, schade. Ach komm. Olli, jetzt haben wir grad drüber geredet, du Hund. Ich bin im Körper aufgefahren. Oh. Bist du grad? Kann net hinschauen. Fuchsröhre oben, glaub ich. Einen Streckenabschnitt richtig deute. Oh Gott. Wie oft bist du dann noch Kurzanbindung gefahren? Ich, einmal noch. Weil ich schon gar so viel weiter bin wie du. Ich bin langsamer Fahrer. Bin jetzt dann kurz, also, bin jetzt kurz vorm kleinen Karussell. So, ja, bin langsamer Fahrer. Brauch nämlich ein Safety Rating. Ah, da wollt's Heck schon wieder kommen, ich hab's genau gesehen. Ich hab's genau gespürt. Das spür ich auch, wenn das Lenkrad auf einmal in die andere Richtung umzieht. Ja. Alter, da kommt irgendein Schneier von hinten, seh ich grad. Alter, der holt brutal auf. Ja, 30 Sekunden auf die. Ui, da holt die zwei. Noch hast du aber noch eine gute Zeit. Keine Ahnung. So, jetzt Zeit. Wenn er vor mir ist, das wär aber voll geil. Mhm. Ist ja okay, wenn gute Leute Ummot haben. Ja, das stimmt. Dann sagt er. Meistens passiert irgendein Scheiß. Ja, jetzt ist schon wieder gelbe Flagge vor mir. Ja, aber das hast du am normalen Rennen auch. Ja. Die Bots nicht zum Beispiel. Ja, aber das ist ja langweilig. Ja. Was so langweilig ist. Das ist nicht gut gemixt. Wir verdienen da grad Geld. Mit Zocken. Hast du Amazon Prime? Dann gib mir alle mein Twitch Prime Abo, bitte. Ei, bin schnell, schnell, schnell. Oh, geht. Was? Ich hab den Segel nicht gehört. Ach so. Oh, da, oh, Curb. Passt der Segel, alles gut. Hallo, ich wollte jetzt ja grad Werbung machen. Ja, ist okay. Nein, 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 nein. Ah, Scheiße! Ach komm, da ist ein kleiner Karussell rausgerutscht. Ein bisschen aufs Gras rausgekommen. Gut, dass eigentlich beim eigentlichen 24-Stunden-Rennen kein, sag schon. Ungültige Runde. Genau, dass es kein Ding nicht gibt, genau. Also hinten aus Fight and Power, gell? Sechster Gang. Ja, meine Gedanken noch bis 2,74. Ja, aber quasi im sechsten Gang und er ist quasi am Begrenzer. Alter, das war so eine gute Runde. Oh! Ai, ai. Einfach das Maul halten. Einfach das Maul halten. Nicht dran. Ruhig, Bran. Einfach ganz normal weiterfahren, auf der Strecke bleiben, danke. Jetzt erst wieder fast weggetreten. Kurven eingefahren, hätte fast noch weggetreten. Ach komm, nicht, nicht! Runde ungültig. Ah, bin ich jetzt kurz davor, auf mein Lenkrad drauf zu hauen. Na, maximale Wartezeit 8 Minuten 40, da schaff ich keine Runden mehr. Fahr jetzt noch mit rüber. Vielleicht krieg ich noch eine volle Runde zusammen. Ja, auf jeden Fall dei Klicken schon wieder. So hab ich eigentlich das Mikrofon weiter weg da. Na los, weiter weg. Ach nein. Dann hast du dich so beschwert, weil ich so leise war. Ich hab halt die über Discord dann lauter gestellt. So. Ach, muss ich wieder über Stadtziel fahren. Alter, das nimmt halt immer noch auf. Schalt einmal. Jetzt. Ich hör's aber nimmer. Discord nimmt's auf. Ja, aber OBS nimmt's net auf. Ja, gut, OBS ist etwas anderes, so. Ja, und das ist jetzt gegangen, also in OBS hab ich das Klicken aber gehört. So, du musst jetzt dann eh anbauen. Weil? Wenn du da von Fanta Racing deinen Rennsimulator hast, dann brauchst du viel mehr Platz. Ja. Ach, nein, was tu ich denn? Baue mer ein Gartenhäusl aus in den Garten. Da neben dem Pool habt ihr ein Häusl. Genau. Bei dahinter da. Oh, gut isolieren wegen am Zug. Ja. Also, wir haben jetzt mit Internetleitung hinterlegen. Ja. Also den ersten Twitch-Clip des Tages haben wir schon. Wie ich auf der Döttinger Höhe volle Pulle anflieg. Wollen wir morgen anschauen. Bei. Das ist, wenn der Mod selber mitspielen muss. Nicht währenddessen Clips machen kann. Bei Minute circa 40. Plus, minus. Ja, die erste halbe Stunde kann ich sowieso vorspulen, weil da nichts passiert ist jetzt eigentlich. Nein, ich bin einfach nur perfekt gefahren. Das kannst du schon ruhig sagen, du musst einfach. Dann sagen wir, die ersten 40 Minuten bist du perfekt gefahren. Dann ist der Unfall passiert. Weil die erste halbe Stunde waren wir entweder im Hauptmenü oder auf dem anderen Server. Ja, da bin ich auch perfekt gefahren. Aber jetzt langsam, das stimmt. Also langsam wird ich warm mit dem Lamborghini. Ja, Problem ist, wenn du jetzt gleich mal, ja, verkackt. Ui, wenn du gleich mal Start-Ziel verkackst, weißt schon. Ja. Dann darfst du gar nicht mehr weiterfahren. Warum kannst du jetzt wieder aussehen? Hat der Chinese en Zwiesel noch offen? Denk nicht ans Fressen, sollst Rennen fahren. Ach, regt mich das jetzt auf. Das war eine gute Runde gehabt bis jetzt. Dann fährst du geradeaus und dann drückt dich der eine Curb über die andere Straßenseite drüber. Ja. Apropos Essen, jetzt haben wir überlegt, ob ich mit den Arbeitskollegen wieder essen gehe, gell? Ja. Das ist Katastrophe. Der eine mag kein Griechisch nicht, der andere mag kein Asiatisch nicht, der andere mag das nicht, der andere mag wieder das nicht. Kann man kein Griechisch nicht mögen? Weiß ich auch nicht. Wie kann man kein Asiatisch nicht mögen? Ah ja. Weißt du? Das ist. Am Endeffekt gehst du immer wieder ins gleiche Restaurant, weil Italiener oder Bayerisch. Genau, weil das passt dann wieder. Ja. Und wenn's nicht passt, dann gibt's einfach wieder Pizza Margherita. Oder mit Schinken oder Salami. Ach, komm. Wer ist denn jetzt da hinter mir? Irgendwann gehen mir jetzt gleich richtig hart am Sack. Ich fahr jetzt auf die Nordschleife nach. Das ist die vierte Runde, auf wo ich Grand Prix-Strecke fahr und das vierte Mal ausgeflogen. Vierte Mal ist die Runde ungültig. Wie ist denn heute deine Uhr eigentlich? Immer, apropos, die liegt immer noch im Auto, merk ich. Stimmt. Bist du hohl? Alter, die liegt an der Mittelkonsole. Weil man halt a weng ebbs miaken kann, gell? Das ist das Problem. Wenn du auf den Zettel schreiben darfst, vergisst, wo der Zettel liegt. Ja. Ja, da haben wir halt wieder die Arbeitszeit aufgeschrieben und alles. Schreibt mir der Arbeitskollege später: Ja, ich brauch ja deine Arbeitszeiten. Und ich hab's natürlich nicht aufgeschrieben. Weil man denkt, ja, das kann mir, das schreib ich dann später auf. Hab's natürlich nicht später aufgeschrieben. Da wird schnell ins Karussell reingefahren. Hätte ich fast drüber geschossen. Alter, ich nemm grad jeden Curb mit, gell, aber es ist scheißegal mit dem Lamborghini. Der andere hinter mir, der stresst mich grad mega. Jetzt haben sie doch das mit der Wehrpflicht wieder irgendwas gemacht, gell? Ja. Mit ab 2008 oder so kriegst du quasi die Einladung oder so. Ja. So, an wen ich gleich denkt hab mit 2008? An meinen Bruder. Ist der 2008er? Ja. Und ich hab mir gleich gedacht, ja, da schad's nicht. Ja. Ah, ich bin Dritter. Schad's einige nicht. Ich bin Zweiter, obwohl ich nicht mehr Zeit hab. Ja, nicht. Warum hab ich da unten rechts so einen Haken bei meiner 63? Aber als du andere Klasse fährst. Ja, bis Bronzeklasse oder so. Mit deinen Fahrer. Also ich fahr gar nicht bei enk mit dem GT3 mit, oder wie? Ungefähr, ja. Ich fahr, also weil ich den Challenge fahr, gell? Für andere Klassifizierung. Das heißt, die haben viel weniger PS wie ich alle. Anscheinend, ja. Oh na. Das heißt, ich bin jetzt gleich von Platz 3 auf Platz 10 hinten. Ja. So, jetzt haben wir ja mal kurz Zeit, am Chat zu schauen oder überhaupt irgendwo hinzuschauen. Ist Qualität immer noch so schlecht? Alter! Was? Oh. Schau mir auf Insta eine. Na, möchte ich nicht. Ich muss scheiß Insta-Benachrichtigungen ausschalten. Ah Gott, ne. Ding geht noch nicht so gut. Gut, da stehen aber keine Aufrufe nicht da. Insta? Ja. 275. Alter, warum bist du jetzt schon wieder so laut? Okay, passt, passt. 189, 134, 53, 141. Passt doch. 20 seconds. Ja, schau. No crash in turn one. Warum ist der Chat schon wieder da? Weil du den da nicht deaktivieren kannst. Ach so. Leider. 10 seconds. Ich schalte den Motor ein. Gar nicht, glaub, weil du nicht auf automatisch hast. Stay in double five. Im grünen Zielbereich bleiben. Ja, musst du erst wegfahren. Ah! Low tire pressure. Stay clear of the curbs. Reifen warm fahren. Bremsen. Muss ein wenig langsamer werden. Gut, dass Crashen aus ist. Die Reifen werden aber gar nicht warm, gell? Ah, es geht, musst hübsch wedeln. Bremsen, bremsen, Gas geben, bremsen, bremsen, ein wenig warm werden. Das mach ich jetzt auch grad. Das wird, Kurve 1, 2 wird ganz hart wahrscheinlich jetzt. Ja, das kann gut sein. Außer jeder holt sich ein wenig zurück. Bin zu schnell. Green light, go, go, go. Alter, man sieht, wie mir Power angeht, gell? Car on the right. Sechs gleich, bin gleich hin. Oh, sauber. Clear on the right. Alter! Oh, Alter, da rechts nimmer, der vierte ist mir voll eingefahren. Bin draußen. Bin Letzter. Ich bin Erster. Clear on the right. Oh, der Porsche ist voll schnell wie ich. Fuck it. Oh, jetzt bin ich Letzter, jetzt kann ich grad keinen mehr einfahren. Kann schön entspannt fahren. Bin sowieso immer Erster, weil ich meine eigene Klasse fahr. Ja. Weil wie kann der Porsche so viel schneller sein wie ich? Vielleicht hat er ein anderes Setup dran. Beziehungsweise, was fährt denn der für einen Porsche? Keine Ahnung. Ich glaube, ein 992. Ja, den neisten, oder? Ja. Aber ich glaube, in dem Spiel gibt's kein Balance of Performance nicht. Das ist das Problem. Dann dürfte der Porsche fast schnell sein. Alter, Puls von 110 grad. Wieder, ich komm eigentlich überhaupt nicht nach, ey. Tu dich nicht an, du kommst gleich vor, weil sie die Ersten gleich wegcrashen, wenn's auf die Nordschleife nauf geht. Gelbe Flaggen. Der Erste steht schon. Oh. Ach, Alter. Light damage on the front of the car. Er fährt mir einfach frontal entgegen. Der hat halt mindestens drei Draht, oder? Wie konzentriert der Gruber ist. Oh ja, ich kann nicht drehen. Entschuldigung. Dauert schnell. Tschüss. Got some severe damage on the front. Und dann im Kurvenzeig, da, aber da ist schon brutal, da kann ich überhaupt nicht drehen, weil da muss ich mich so konzentrieren, dass ich jede Kurve perfekt nehme, dass ich perfekt schalte, dass ich dann nicht zu schnell irgendwo auf den Curb raufkomme, weil da ballert sie sofort weg. Ja. Ja, ein starker Schaden vorne links. Mein Lenkrad ist schief. Schade. Aber ich fahr weiter. There's a slow car ahead. Das hab ich auch schon mal gehört. Und ich hol auf. Slow car ahead. Nein, oh, gut, dass es keine ganze Runde Einführung gibt, gell? Ja, ui, ui, ich nemm grad, oh, ui. Nein. Es hat keiner gesehen. Spätestens morgen seh ich sie. Nein, den übersehst. Ja, ich übertreib's halt jetzt grad komplett nur, weil ich hinterherfahren möcht, weißt du? Was komplett dämlich ist. Fahr einfach ganz normal weiter. Stress dich nicht, weil die Ersten, die haut sowieso irgendwann aus und dann bist du sowieso vorn. Ja, aber ich stress mich grad total, weil ich einfach nur hinterherkommen möcht. Ich kenn das. Und deshalb nehm ich grad alles mit, was geht. Weißt du, ich sag zu dir, du sollst einfach ruhig weiterfahren. Ich bin der, der sich stressen lässt von dem Porsche, der wo vor ihm wegfährt, und hinter mir ist schon wieder der nächste Porsche, der wo mir am Arsch klebt. gelbe Flagge. Das bist du? There's some severe damage at the rear. Schwerer Schaden am Heck. Na, ich glaub, durch den Schaden vorne links hat's mir jetzt grad in der Linkskurve jetzt brutal ausgehaut. Is, glaub ich, einfach gscheiter, wenn ich wieder zurücksetz. Ja. Hast du ein wenig Wartezeit. Aber es geht, also fahr ich weiter. Nein, es geht nicht. Oh. Ah, Mutkurve, da trau ich mich nicht durchdrücken. Ja, sobald man halt einmal auf der Geraden hangt, hat's wieder einfach weg, gell? Ja. Nicht dran, nicht dran, nicht dran, nicht dran, danke. Slow car ahead. Und nicht zum Karussell. Und jetzt Pflanzgärten eins. Ohne Ideallinie kann ich das niemals fahren, die Streck. Noch nicht. Ja. Eigentlich so viele Runden, wie du auf der Nordschleife hast, eigentlich schon. Weiß nicht, warum ich's nicht kann. Ich kann die Bremspunkte nicht einordnen. Mann, geh! Trau mich nicht. Was ist denn jetzt? Hab ich leichten Schaden vorne links. Kommst du einmal ein wenig von der Strecke und kommst nie wieder drauf. Ja, jetzt haben wir den Porsche, weil er besser. Ich glaub, ich hör, wie mein hinter rechter Reifen die ganze Zeit blockiert und einfach jetzt mitschleift. Ja, das hört. Ja. Ah, ja. Und ich kann auch nicht mehr links lenken. Schade. Zurück zur Garage. Wo bist du gewesen jetzt, oder? Ich fahr jetzt vorbei. Dann jetzt über Start und Ziel drüber. Ah, ich hab noch 4 Minuten Sperrung. Alter, was bist denn du für ein Arschloch? Entschuldigung. Kann ich dir irgendwie zuschauen? Ja, zurück zur Garage musst du noch mal auswählen und dann kannst du mehr auswählen. Da bremst er sauber zu spät, dann rammt er mich voll weg. Olli, banne mir den schnell aus dem Chat. Da is nix. Doch. Ah, das war dei Bot, Entschuldigung. Du hast schon wieder so e Spam-Nachricht. Hab gesagt, da is nix. Ich hab jetzt extra mei Seiten aktualisiert, weil ich gemeint hab, hä? Wann meint er jetzt? Ja, noch 2 Minuten 38. Da kannst mir noch e wenig zuschauen. Ja. Schau ma dir e wenig zu, währenddessen mei Auto repariert wird. Wenn net, mit denen können ma jetzt eh machen, schau. Bist du aber am zweiten Platz, gell? Nein, der vierte bin ich. Also nur noch net aktualisiert. Ach so. War die ganze Zeit Zweiter und jetzt haben wir zwei überholt. Das eine, der orange is ein McLaren, oder? Ja. Ja. Alter, die fahren aber auch brutal, gell? Ja, also ich bin richtig am Sweaten, Alter. Okay, der erste, der is einfach meilenweit weg. Der war von mir bis zur Start-Ziellinie 6 Sekunden weg. Ja. Aber der Porsche und der McLaren, die fighten grad. Also der McLaren probiert's. Wie gesagt, die Autos, die haben irgendwie keine Balance of Performance net, das is e wenig schwach. Die sollen e wenig Zeit verlösen, wenn sie fighten. Werden sie e wenig langsamer, dann komm ich wieder. McLaren is vorbeigegangen. Bin wieder da. Jo. Ich glaub, mei Reparatur is jetzt fertig. Porsche is angeflogen. Wer is angeflogen? Der Porsche, der wo mich so weggerammt hat. Ach so. Meine Steuerung is. Aber der zieht sofort wieder weg. Das is so geil. Also, nein. Meine Steuerung is immer noch gesperrt. Ja, für 13 Sekunden. Bei mir gibt's jetzt Pizza. Ja. Da hängen Garnelen um. Tschüss, Porsche. Low tire pressure. Stay clear of the curbs. Ich müsstest du dei HUD immer ausblenden, dass du von nix abgelenkt sein kannst, dass du dich wirklich nur drauf konzentrierst, auf die Straße. Egal wer vor dir is, egal wer hinter dir is. Ja. Is aber okay. Nein, jetzt bin ich ausgeflogen. Ja, mir han Pedale weggerutscht. Und jetzt hintere zeigen. Ah, schon wieder, Alter, bleibt's wieder mal vorne jetzt. Jetzt. Ja, oder wennst in echt drauf fährst, gell? Da find ich's echt krass, wennst du da so en Doppelstint drauf fahren kannst auf der Nordschleife. Ja. Ja, da wennst du grad wirklich einmal kurz abgelenkt bist, bist weg. We are halfway through. Keep it up. Gut, in echt, da spürst du aber das Auto ein wenig mehr. Nein, nein, nein. Nein, nicht so stressen, einfach schön gemütlich fahren. Da war halt wieder ein Server, wo du allein bist, drauf besser, gell? Dass du dich nur aufs Fahren konzentrierst, dass du keinen Stress nicht hast, dass du irgendjemand neu Nein, ich stress jetzt nicht wegen dem, weil ich weiß, dass ich eh ewig weit hinten bin und mehrere Runden weiter hinten. Und ich eh keine Chance hab. Ich stress mich einfach grad, weil ich einfach schnellere Runden haben möchte. Und ich bin weg. Hab ich ein Glück gehabt, dass ich irgendeinen Schaden nicht davongetragen hab. Ja, starker Schaden an der Vorderseite. Geil, ich kann nimmer fahren. Ein bissel geht sogar noch. Ich bin das zweite Mal jetzt im Band rein und ich hab keinen Schaden gekriegt. Ich bin jetzt auch einmal volle Lotte eingefahren, hat's mich überhaupt nicht erwischt und jetzt nochmal. Gelenkgummi. Nein, nein, nein. Box, box, we have to repair the car. Chris denkt wieder an. Box, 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 Box. Box, Box, Box. Das ist halt das Nervige, gell? Die, wenn's einmal wegtragt, bist du sofort hin. Ja. Oh, mein Reifen vorne rechts schleift. Bei mir schleift alles. Okay. Wartezeit. Das heißt, ich kann wenigstens ein wenig etwas essen. 3 Minuten. Mal kurz Kamera ausmachen, dann müsst ihr mir ja nicht beim Essen filmen. 2 Minuten 34, gesperrte Steuerung. Ja. Herr Goldmann. Ich muss überall die Links noch ändern, ne? Wegen Instagram. 25 Sekunden, nebst vor mir fährst wieder los. Ah, nur die Zug. Ja? Kann man durch. Kann man durch. Servus, Jäger. Gut, aber der. Wieder Star Wars. Sagst? Wie das da war. Oder nimmer gehört. Ja, vielleicht ist das auch. Ich weiß nicht, wann der vergiftet ist oder nicht. Ist weg. So. Geht's gleich weiter, gell? Weißt du eh? Ja. Low tire pressure. Stay clear of the curbs. Schalten darfst. Bremsen ein wenig warm gemacht. Jetzt wieder automatisch. Ich ramm die jetzt weg. Ich ramm die jetzt so richtig in die Band rein. Bist du schon wieder hinter mir? 23 Sekunden. Achtung. Auf, auf, ins Getümmel. Ja, ich hab net Stream Manager zum Uff, ich seh nix mehr. Möchtest wissen, fünf, vier Leut schauen zu, grad ans fünf. Na, wie die Übertragungsrate ist, schau überall hin. So. Oh, fünf Leut. Schön. Jetzt sind's nur noch vier. Ist egal, ist auch egal. Wunder. Ist einfach nur schön und top. Dass unsern No-Skill kein Alter sehen mag. Ja. Wie ich da profimäßig über die Nordschleife fetz. Ja. Oh, da hab ich den Curb geschreddert. Profimäßig ein wenig drüber hopseln, oder? Ja, ja. Jetzt sind wir auf der Grünen, jetzt willst du. 12 Sekunden haben's noch. Also, ja, auf der Grünen hast du voll eingeholt. Ja, okay, du hast da in der Kurve nicht mehr eingeholt, weil ich voll langsam durch die Kurve fahre. Gott sei Dank, der hinter mir hat sich gecrasht. Kann man keine Sorgen nicht machen. Gut, dass es in dem Spiel keinen Reifenschaden nicht gibt in dem Sinn. Ja. Wenn's dann noch hättest, dann glaub ich. Drei Runden und es war vorbei. Vater. Das war ein Fehler. Wieder, kann ich jetzt mal von dem Gras runterkommen? Ja. Ich bin aus der Wies rechts nochmal rausgekommen. Ja. Da hab ich auch grad gehört, da fährst du einmal aus und dann kommst du nie wieder rein. Ja. Leader's on final lap. Führender ist in der letzten Runde, hat er grad gesagt. Ja, du wartest so nur drauf, ich überhol halt endlich. Ich komm nicht vorbei. Ach. Vor einem. Car on the right. Clear on the right. Schönes Überholmanöver. Aber gut gemacht. Oh. Mein Lichthupen überhaupt gesehen? Ich glaub's nicht. Ich hab nicht drauf aufgepasst, weil die Sonne genau hinter mir eingeblendet hat im Spiegel. Ich weiß nicht, wie du das schaffen sollst, dass du im sechsten Gang volle Pulle durchdrückst. Ich bin jetzt grad runtergegangen vom Gas. Und nur den fünften hab ich geschaltet. Ja, ich bremse im fünften runter und dann schalte ich den vierten rein. Wenn ich denk, zu überbremse. Ja. Ich weiß nicht, wie du die im sechsten Gang packen sollst, dass du das volle Pedal durchdrückst. Aber jetzt fast ausgegangen im Karussell. Bei dir? Mhm. Weil ich zweit im Karussell, zweit reingekommen bin und dann bin ich zweit rausgekommen. Ja. Oh, steh mal hier nicht so rum. Oh, wunderschön. Nein, den Curb nimmt man nicht mit, ich hab ihn trotzdem mitgenommen. Und ich bin weg. Keine gelbe Flagge. Jetzt. Yellow flag ahead. Be careful. Ja, ja, oh, nein, doch nicht. Christi, bitte. Ich hab ein schiers Lenkradl. Alter, ich bin nur noch über die Curbs übergehupft. Nein, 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 nein. Lustig, wenn ich das auf der Döttinger Höhe trotzdem pack. Freilich packst du mich, weil du vor allem mehr Leistung hast. Aber ich hab ein kaputtes Radl. Ich kann nicht mehr lenken. Ich hab auf jeden Fall blaue Flagge, gell? Na, das schaffst du net. Bin ich gespannt. Na, fix vorweg. Ja. Ach Mann. Der Scheißschaden. Der regt mich auf. 244 kann ich maximal fahren. 270. Das ist halt das Nervige, deswegen hab ich so wenig Rennen beendet. Weil da haut's di weg und dann. Ich hab a Runden mit 30 Minuten. Ich hab gar keine Runden. Ja, gut, doch. Okay, Stadtziel. Tschüss. Box this lap, we have to repair the car. Ach Mann. Hey, du kommst zu mir Boxengasse rein. Rennen is eh beendet. Möchtest du mal ein Rennen auf dem normalen Nürburgring fahren? Ja, nur Grand-Prix-Strecke. Ja. Wie lang geht das Rennen noch? Ja, nochmal. Warten wir eh nur noch, bis alle kommen, oder wie? Ich glaub schon, ja. Ich muss jetzt mal aufessen. Ein Lenkradl brandelt. Ich darf mich aber voll auf Formel 1 freuen, muss ich sagen. Hast du runtergeladen? Ja. Switchen wir noch um. Wollen wir? Dass wir da mal noch fahren. Das ist aber eine Riesenumstellung. Ich weiß, aber du bist normal gleich drin. Weil die Autos, die pickern da auf der Streck wie keine Ahnung was. Im Gegensatz zu den Autos. Kannst du leaven? Mal jetzt mal aufessen. Bitte. Was? Heute bist du aber wieder nett. Na, sag bitte. Kann der voll andere Sachen sagen. Hat net zu treffen. Rally, du Homo. Western Fest. Was? Was hast du gesagt? Du Fischgesicht. Nein, hab ich nicht. Ich hab Schädel gesagt. Schädel. Ich hab's nicht gehört. Sechs ist gleich. Update. Was für Update? Nein, nicht einmal. Ich hätte jetzt schon zutraut, dass jetzt Formel 1 ein Update hat. Ob du Steuer ändern? Ja, bin schon dabei. Nein, das brauchst du mir nicht einmal sagen, schau hin. Nennt man Service, oder wie? Alle.